Wunderbar! Die ersten sehen, weil alle 100 Grad den auszunehmen bringt. Ja, habt ihr Spaß? Wunderbar! Das ist weiter zu sagen. Ihr wollt nächstes Jahr wiederkommen, hab ich gehört. Jimmy, mal langsam! Du schmeißt die alle rein! Meister Böller, Alter! So, jetzt machen wir ein bisschen mit noch hier. Aber wenn wir schon der Was ist los?